Gesehen wir dann Thomas de Gent, der auch Paris-Nice eine Etappe gewonnen schon dann noch immer an den Échappé war pour Vincent Soleil den als Länge der Spitze. Da kommen dann die zwei Leute, die sich just noch nicht angefangen gehen, könnte Plotter den Retard hat, den noch schon weit in der Halschen als für eine Minute. Und da sind ein paar Fahrer drin, der Matthias Brendle, die versuchen fortzulaufen, Hand Runden, Christian Sören, so war die ähnlichen Matthias Brendle, Paul Mertens. Und da sind wir aber auch ganz gut platziert auf der 10. Platz da versichern für Nutzsprangen mit 29 Sekunden sind sie passiert. Du hast den Bob Jungels an dem Gruppe dabei, dann den Hauptplotter, den also 34 Sekunden. Ja, wir werden noch weitere Informationen für zu wissen, wo der Plotter drin ist. Vor der Chronometer gewählt sind sie langscht. Wo sind Sie gerade? Op de Beersprijs. Zu Käse. Sie sind da aus dem Dierendal, wo sie abfahren. Und da gibt es auch noch ein paar Punkte für die zweite Kategorie, wo die drei Konkurrenten, die momentan noch mal eine kleinere Avance in der Spitze sind, und die schwer direkt wahrscheinlich auch präsentieren, dann rund 145 Kilometer. Den Tour de Luxembourg ass eng Kurs, die sich an den internationalen Kalender vun den bekannten Veloskursen agliedert, an noch een flotte Moment am Kalender ass wëll se dofir vun ganz vielen Cyklisten Ekippe genutzt gëtt fir d'Präparation, notamment für den Tour de France. Also zu Wallfahrt als Vielsport, ich meine, wir haben ein ganz paar die Vereine, die ganz aktiv sind. Schöne Basket, schöne Football, schöne Volley, Badminton, Rugby, Cricket. Also Sport, das für Wallfahrt nicht schneit. Und wenn wir den Velo noch dabei kriegen, für was nicht, das ist immer eine flotte Experience. Seit ein paar Jahren haben wir schon am Anfang den Kriterium des Jeunes zu Wallfahrt laufen. Und du bist mal aus der Skoda-Tour und als Ruggetrude viel zusammen werden nicht interessiert, für eine Etappe vom Tour de Luxembourg zu kriegen. Und da haben wir gefunden, das wäre eine gute Idee. Und da haben wir gesagt, ja. sind moie am Auto beigefu Leiit mech Strobu geschwert, Auto Mëtten ass he zu Walfer ass d'arrivé, wie gehtt, wat dat wievi Leiit kommen. Das fir Walfer extrem interessantiv fir Schwez vu Walfer, dats an de Medien, dat auch dat vu maier Hëllefen ze versichen, Lützeburg an erwort gemeng ze positionieren, andern eben noch erwort de Sponsoren eng Plattform ze gehen, fir Leiit ze evitéieren, fir Kontakter zu machen. Bisschen den Business-to-Business runden Kurs für den noch zu pflegen. Ich denke, dass das für jeden Benefiker sind, not plus wenn wir da Auto schön Match spielt, wie man das tun, dass das Mensch für jeden eng sagt, wo geht für ich kann drauf reden. Wir sind von der Wahl verspielt schon die zwei Klassen, von der Madame Lameja, von der Madame Melcher. Wir gehen von der Mitte profitieren, für mal ein bisschen Vierwitzen zu kommen, was schon alles los ist. Ja, ich kann das noch ganz begeistert, weil schon viel los ist. Dat is een Flotzaar voor de Tour, voor Walfer, een happening, een familiefest, een fest. Dat is dat wat we brauchen. We hebben toegevangen bij onze services die direct bereid waren voor mat te maken. Ze zijn extreem goed en vlot heb ik gelezen. Ik geef ook die gelegenheid hebben nutzen voor onze service techniek. Een ganz große merci uit te drukken. En dan natuurlijk als Vereiner, door wat Madame Elvinger tot de contact gehad. En als Vereiner hoe nog een ganz party spontaan gezegd, wir machen mat, wir helfen. Und ich meine, das wünscht den sich und das begrüßt den absolut. Und c'est Ihnen am Namen vom Chef de große merci. Notre travail a d'abord été hier soir d'aller récupérer l'ensemble des barrières, 400 barrières à Haute-Charringe, pour les livrer ici, pour qu'elles soient ce matin un pied d'œuvre. Et donc notre travail depuis ce matin se situe essentiellement pour la mise en place de la déviation de la voirie, en l'occurrence tous les automobilistes dans la localité, et la mise en place de la ligne d'arrivée en collaboration avec le Tour de Luxembourg, l'organisateur, et aussi en interne une mise en place de différents stands de boissons, mais aussi pour faire des grillades et aussi pour faire des gaufres que nos clubs et associations vont animer. Ja, also wir haben heute zur Wahlfahrt die Vereine zusammen gefragt, für den Catering zu machen. Hier an der Gelegenheit von der Arrivée vom Tour de Luxembourg, dass sie sämtliche Vereine, die mithelfen, dass sowohl der Basket wie der Volleyball, der Fußball, Scouten, den Josaikan und Finn Flash, die mithelfen. Ja, wir sind hier von der Wahlfahrt Scouten und wir sind von der Gemeinde gefragt, für heute zu helfen, für den Tour de Luxembourg, für den Catering zu machen. Wir machen heute Fritten und wir grillen Wursten und ja, sind immer bereit für so Sachen mitzumachen und ja, wir packen gerne einfach mal hin. Und das ist aber schon eine gewisse Ambiance in den Vereinen zu spüren. Das ist wirklich flott, das ist eine flotte Ambiance und wir werden darauf, dass die Leute kommen und mitfeiern.
Also so just haut zu Walfer net bei der Arrivé, wie kind da nicht sinn, a fir de recht hummer bësselche Wolken so. Ich hoffe, dass het net regnet, mais sowieso mir steieren op bewärme weekend zo. Nous venons déjà, je pense, 10 ou 12 fois ici. C'est parce que nous aimons les coureurs et les courses. Et de Belgique en Luxembourg, ce n'est pas loin. Parce que mon mari, il a été coureur aussi avant, quand il est jeune. Hein. Bon, le défi, oui, est grand parce que c'est pour la première fois que le Tour de Luxembourg arrive à Val-Ferdange. Donc c'est un grand événement. Bon, le défi, on le connaît un tout petit peu puisque maintenant, ça fait déjà 3 ans qu'on a l'arrivée du critérium des jeunes coureurs européens, donc qui se situe toujours vers la mi-septembre. Donc dans l'esprit, c'est un peu la même chose, mais disons avec une envergure moindre. On a aussi notre course qui est le Volkslauf, donc qui est aussi très connu, qui engendre à peu près la même chose. Donc, je ne dis pas que c'est une routine, c'est quelque chose qu'on connaît, qu'on maîtrise, mais il y a, disons, un aspect un peu plus grand, un peu plus festif, un peu plus médiatique aussi à ce niveau-là. Voilà. C'est vraiment une très bonne chose. Je trouve que ça permet à la commune d'avoir un rayonnement, d'avoir aussi une image sportive, dynamique. Non, je trouve que c'est un très bel événement. Ganz gut passiert auf Druck Kopfschulz an den Gutzblocker, der ist der Top-Team passiert. Da geht der Sprinter, da ist ein Fahrer von Radio-Check auf der rechten Seite. Und das Radio-Check, die haben kommen, da ist der Nisolo, normalerweise von Nummer 8, der Giacomo Nisolo, die gewonnen hat von Marco Cook, Paul Martens, Marco Mercato, Manuel Belletti, Vincent Giraud, Jonathan Iver, Alexei Zacevic, Manuel Bauero, Mike Kostauer, der Plotter, den du gefahren hast, von Dani Van Poppel. Wenn du ihm spengen, dass aber der Jonathan Iver hat der Differenz für die Sekunden, die Momento ganz klar der Mayo wird holen. Den Sprinter wirklich das Jahr schon 25. Haut nicht reüssiert. Den Giacomo Nisolo, Felicitationen an den Trophäe Blumen. An der Kette natürlich auch ein Auto per andare più veloce la prossima volta. Den Giacomo Nisolo von Radio-Check Leopard, vainqueur von der Etappe Schöpfling-Walper. Madame Bram vom letzten Wort, das steht dem Jonathan Iver, den schönen Trikot und den Maillot jaune als Leader vom Skoda Tour 2013. Dann Blumen für den Jonathan Iver.